Einmal sie hat mir gesagt: „Du bist ein Arschloch zu dich selber.“ Und für mich, das war wirklich ein Eye-Opener. I got that power. It was all in me. Ich habe mit Steffi viel von diesem Song geredet und sie inspiriert mich. Sie ist so zurückhaltend, schüchtern, aber sie hat so viel Power, weil sie könnte so eine Rapper wie ich und sagen, und sie ist dort mit seiner Art und Weise und bringt dich eigentlich weiter und ja, ich bewundere sie, ich bewundere seinen Mut. Wie inspiriert sie dich denn? Also in welchen Facetten? Sie Oder bringt sie dich inspiriert weiter? mich, lieber mit mich selber zu sein. Ich glaube, ich bin zu hart mit mich selber und setze mich zu fest unter Druck. Und einmal sie hat mir gesagt: „Wie viele Leute machen, was wir machen? Wie viele Leute kennst du, die gehen durch, was du gehst?“ Und ich sage: „Ja, ich kenne nicht viel, du oder ein paar andere.“ Ja, es ist genau der Punkt. Es ist ein sehr einsames Weg und du solltest viel netter, du bist ein Arschloch zu dich selber. Und für mich, das war wirklich ein Eye-Opener. Ich habe seinen Kopf immer irgendwo im Hintergrund bei mir und dafür ist es der Song hier.